Ich bin Jonas. Mein Freund Jonathan hat mich gebeten, einen kurzen Text zu sagen, vielleicht auch mit religiösem Bezug. Und ich habe mir so Gedanken gemacht wie stehe ich denn zu Glaube? Und Entschuldigung, dass ich das so weirdly skeptisch sage. Ich persönlich bin kein Angehöriger einer großen Glaubensgruppe. Ich bin kein Angehöriger irgendeiner Glaubensgruppe. Aber ich glaube, dass es immer gut ist, wenn man glauben kann. Jetzt nicht unbedingt an eine höhere Macht, obwohl das auch helfen kann, sondern vor allem auch an eine bessere Welt, an eine Zukunft, an eine Welt, die anders ist, als sie jetzt gerade ist. Und insofern bin ich eigentlich ein großer Freund von Dingen, die Hoffnung machen und von Geschichten auch, die Hoffnung machen. Denn oft sind Dinge, die uns Hoffnung machen und die uns daran glauben lassen, dass Dinge nochmal besser werden oder Dinge anders sein können, als sie jetzt sind, entstehen oft erst in der Fantasie, in Geschichten, in Sachen, die wir uns bisher noch nicht vorstellen konnten. Und jetzt macht es jemand und schreibt es als eine Fantasie, als eine Geschichte nieder. Und dann gibt es Menschen, die lesen das, und es gibt Menschen, die identifizieren sich damit, und es gibt Menschen, die ziehen daraus Kraft. Und die können daraus Hoffnung schöpfen und die können daraus Stärke ziehen, mit der sie dann im Leben vielleicht Dinge erreichen wollen, die bisher so nicht als möglich erachtet wurden. Many hours later. Ich spiele gerne Computerspiele, habe das schon seit meiner Kindheit gemacht. Ich war nie besonders gut darin. Es gibt nicht viele Spiele, die ich fertig gespielt habe, aber eines dieser Spiele ist ein Klischee. Ich war allerdings etwas später dran als die meisten. Es heißt Undertale. Und Undertale erzählt eine Geschichte von jemandem, der in eine Umgebung gerät, die eigentlich ihm böse gewillt ist oder zumindest den Anschein erweckt. Und es ist sehr schwierig, aber es geht quasi, dieses Spiel zu beenden, ohne jemandem Gewalt anzutun. Und während man das Spiel spielt, bekommt man dauernd suggeriert, das ist unrealistisch und das geht nicht. Aber es geht. Und dieses Spiel hat unglaublich viele Menschen erreicht, auf eine starke Weise, und auch mich tatsächlich. Und einfach, ich finde es großartig, dass jemand halt einfach so eine ganz einfache Prämisse hat, ne? Eine Geschichte, in der jemand in ein gefährliches Umfeld gerät, aber es schafft, zu einem Happy End zu kommen, ohne jemandem weh zu tun. Mich hat diese Geschichte total berührt, obwohl sie eigentlich so simpel ist. Und ich glaube, das ist eine solche Geschichte. Und ich wünsche mir, dass sie ganz viele Menschen auf diese Weise berührt hat. Und ich glaube, das ist tatsächlich auch so. Ja, ich wünsche mir, dass ich vielleicht auch mal eine solche Geschichte erzählen kann, die schön ist, die gut ausgeht und die erstmal unrealistisch wirkt, aber wo man sich vielleicht diese Utopie, diesen Unrealismus trotzdem zu Herzen nehmen kann und sagen kann, ist mir doch egal, ob das jetzt unrealistisch scheint. Ich will das jetzt so versuchen.